Hallo und herzlich willkommen hier zu einer brandneuen Folge 7 Days to Die mit eurem Manulu. Heute ist wieder eine riesen Truppe dabei. Mit dabei ist Anschu. Hallo, Anschu. Hallo. Der Sujoy. Hallo. Der Spanky. Hallo. Der Neymey. Hallo. Der Patschke. Salut zusammen. Der Saramu. Hallo zusammen. Und der Saso. Heyo. Ab dieser Folge, wir sind im Fall jetzt verschiedene Leute, die hier am Aufnehmen sind. Sie sind auch verlinkt hier unter meinem Video. Ihr müsst einfach das Video aufklappen. Dann könnt ihr alle verschiedenen Ansichten auch schauen. Weil wir haben jetzt alle ein bisschen, ja, wir sind so viele Leute, wir müssen ein bisschen verschiedene Projekte einfallen. Und ich gehe jetzt einfach mit dem Patschke und wer ist eigentlich schon noch dabei? Der zeigt den Namen gar nicht an. Saso. Ah, der Sasa, gut. Wir gehen jetzt einfach mal in die Hölle. Ja. So. Wer macht da von euch, wer hat da von euch was geplant? Ah ja, und ich habe eigentlich vor, mit dem Saramu hier die Wüste zu suchen, zum Aloe Vera auftreiben. Und ich weiß nicht, wer da noch mitkommt. Sind wir nur zu zweit? Also ich gehe noch nördlich, ich glaube, da gibt es noch ein Dörfli eben. Wollte ich noch looten. Hey. Saramu, was meinst Ja. Können wir, können wir schon machen. Wie weit hast du die Map schon erkundet? Ich muss mal schauen, wie ich es markiert habe. Du mehr von, bist du mehr Siehst du auf der Karte. Tetris-Block. Ja, also ich jetzt mal Fackel in die Finger. Wollen wir Richtung Norden ziehen oder Richtung, was soll ich sagen? Wow, ist das tief. Westen wäre, glaube ich, dort habe ich noch gar nicht. Verlauf, viel Spaß beim Verlaufen, die ist wirklich riesig. Also. Also, wie musst du gar nicht, ich habe schon Eisen gefunden. Suchen wir den Westen. Das wegen Dings, wisst ihr, wegen Gravel, dass du den mit der Schaufel nehmen sollst. Ja. Ah. Du hast meine Schaufel Randschuh geschenkt. Ey, ich habe eine Violette dabei. Links oder rechts? Links oder rechts? Hm. Gute Frage. Links? Ja, okay. Links. Wow. Vorne gesehen irgendetwas. Nochmal links. Nochmal links. Ja, links halt. Wow, da geht's abwärts, Achtung. Okay, da musst du aufpassen. Also zurück wieder? Und es sind schon mal Leute. Zombies? Leute? Ja, heute zusammen. Oh ja. Willst du dunkle Wege, Sarah? Ich glaub, du weißt auch nicht, was rausgeht. Bevor oh, da muss ich auch schießen. Das schon wieder vergessen. Eine. Okay. Zwei. Im Moment rennen wir nach Osten, hä? Ja, ich will da die Wood-Dinger noch wegmachen. Aber da sind auch noch mehr drunter, so wie das da. Das ist noch einer. Das ist noch einer. Ich schieße mal ab da von da. Ja. Ich tu die Kollegen hier mal looten. Ab in Westen, hä? Beziehungsweise plündern, wir spielen ja auf Schweizerdeutsch. Das ist nicht so richtig. So. Schwieriges Zielen. Ja, müssen wir üben. Du musst mit der Spitze leicht links am Ziel vorbeizielen und du hast Dings Schwerkraft, denk da. Ja, die Schwerkraft habe ich mit einbezogen. Ja. Ach du heilige Bimbam. Kommt mal da rüber. Ja, man merkt, dass ich ein gebrochenes Bein habe. Oh, wo bist du? Doch. Ja, da, ich bin noch dort, wo wir runtergekommen sind. Kommt mal da hin. Ich schalte schnell das Licht ab. So. Achtung! Wow. Wow. Wir haben ausgesorgt. Vor allem wenn wir abwärts schauen, da ist eine Eisengefahr gekommen, das sind etwa, ich schätze mal 400 Blocks. Wow. Und der Dung ist auch noch eine Hölle, siehst du die links unten? Müssen wir irgendwie da runterkommen, hä? Ich habe keine Frames mitgenommen. Da hat's Blei. Wassersprünge sind extrem ungesund. Okay. Ja. Aber dort ist ja noch ein tieferer Ausgang. Ah, ich hasse die Kopfwackel-Zombies, ernsthaft. Oh, wer hat da ein Problem? Atschke? Ich habe erst ein Problem, wenn ich das sage. Da hat auch schon jemand gewirtet. Das bist du. Du. Ja, wir sind da schon mal gesehen. Nein, die ist riesig, die Halle, das ist krass. Mhm. Vielleicht geht es sogar runter zum Wasser da links. Ja, das will ich eben schauen, da wieder. Ah, noch mehr Eisen. Achtung, irgendwo, da ist ein Kollege. Hä? Überall, schau das Eisen an, Mann. Leck doch mir. Da haben wir wirklich ausgesorgt. Ja. Es gibt geile Sachen. Wenn das ein Tunnel ist, nein, das ist, oder? Nein, ist kein Tunnel. Weisst wie geil das wäre? Ich bin festgepackt. Nein. Ja, wir sehen's. Warte, ich kann dir ein paar Woodframes hergeben. Nein, das bringt mir nichts, ich sitze in einem Loch fest. Mein Ah, Gott, vielleicht das kannst du drauf raufkumpen, weißt du? Mit dem Bogen bin Nein, ich kann überhaupt nicht mehr machen. Ich kann mich bucken und dann hat sich's. Ja, lieber Crossbow. Und durchs Wasser durch kannst du nicht schlagen. Oh shit. Ah, Oh, the nein, fuck? das ist schnell gegangen. Jetzt gerade fragen, ob ich den Debug benutzen soll oder sterben, aber es hat sich selber geklärt. Wow. Also, Eisen haben. Das ist nicht schlecht. Anders setzt du mal Fackeln zwischen die Eisen vorkommen. Um die besser finden. Da Oh, ist, was ist jetzt los? da ist Dings dahinter, Kaliumnitrat. Aha, das ist kaputt gegangen. Warte mal. Achtung! Achtung! Saso, Saso, Saso! Ich wollte schlecht. Das ist Gravel gesehen. Ja. Aber dafür ist dahinter nochmal ein Gang. Da vorne ist eine Säule. Geht der hin? Ha. Ich komme vor wie in einem Jules Verne-Buch. Gell, plötzlich sind wir einfach im Mittelpunkt der Erde. Ja, genau. Und jemand jagt uns. Wow, Achtung, Loch! Großes Okay. böses Loch. Es langt, um sich die Beine zu brechen, also. Sehr ungesund. Da müsste ich da auch nur eine Brücke bauen. Aber für die, die es noch nicht gesehen haben, bei mir im Bildschirm sieht man jetzt die schicken neuen Schuhe, die wir haben, aus Strassenschilder und Autonummern. Ah. Gabelköpfel. Ja, das ist so eklig. Ja. So Ja, weit weitermachen können wir brauche brauche ich nicht gleich noch in Pfeil. Hä, wie meinst Weit können wir dann nicht mehr gehen. du? Wegen dem Ab Schwein 12. meinst Nein. du? Ah, was? Ich glaube, wir sind beim See unten. Ja, Junge, ist sehr. Ja, voll. Ist das Er hat gesagt, wir finden irgendein Haus und Das ist ein Ja, anderer? wir haben es richtig gefunden. Oder ist ein- so, ja. Du, das ist ein anderer. Nein, ich will unbedingt das Wüstenbiom finden. Sicher. Ja, das Eisenvorkommen links von uns fehlt, von der Richtung her, wo wir gekommen sind, das Grosse. Da unten geht es aber, glaube ich, in einer Höhle weiter im Wasser, habe ich das Gefühl. Ja, vor allem, weil oben ist zu, im anderen wäre ja oben offen gewesen. Ich glaube, da hinten geht es links weiter gerade mit dem das Gleiche, aber einfach verbunden unter einer Unterwasserhöhle wahrscheinlich. Ich habe das Gefühl, dort ist eine Höhle, wo du durchschwimmen kannst von da. Ja, das sehe ich nicht sehr gut von da aus und ich will nicht runterfallen. Ich habe die Vermutung eben noch. Ja. Das ist nur eine Vermutung. Finden wir raus. Ich habe den Früher oder Verdacht. später. Kann man von hier nicht machen? Da unten. Das habe ich jetzt auch gerade fragen, ob du ein Stegele aus Frames kannst bauen. Nein! Ah, kannst einfach machen. Warte, geht vielleicht gleich eine her. Merken, man kann nicht. Ich habe keine Sticks mehr. Sticks hätte ich dir, wenn du. Stoff habe ich. Gut. Jetzt bin ich bei 60%. Also es muss erwähnt sein, bei den Aufnahmevorbereitungen bin ich fast schon einmal erfolgreich ab dem Kino runtergefallen, wo wir uns verschanzen. Das hast du super gemacht. Hast du die Ja, abgepackt, oder? Alles bereit. Ja. Ich bin auf die Lagerfeuer zugerannt und auf einmal bin ich. Absoluter Stunde gesehen. Killer, ey. Wer Ja, du Wo denkst. das Killer-Move gesehen? Oh wow. geht? Wo bin ich jetzt? Nicht so. Ja, die Hölle ist riesig. 60%. Da. Immer noch. Ah, da. Ist nicht da oben jetzt das Ding? Nein. Mhm. Nochmal. Das ist nochmal eine andere. Ja. Shit. Wir kommen nie zu unserer Höhle. So. Aber wir haben, was Minen angeht, eine sehr gute Stelle gefunden und vielleicht hat es die Nachthorden überleben. Voll. Die hat ein bisschen sehr viel Eingänge. Ich laufe jetzt hier mal weiter. Geht's halt auch noch weiter? Ja. Ist ja nicht Dead End. Nein. Nein, Hoffentlich es geht finden weiter. wir da ein Wüstengebiet. Ach du. Ah, warte mal. Ich hoffe das ist fertig, ich hoffe das müssen wir noch. Ah? Oh, Wasser. Ah, Achtung, das ist der, wo ich vorher drinnen angepackt bin. Und mit ist ein böses Loch. Auf der Ah, anderen das Seite ist da geht's wieder. weiter. hä? Ja. Ah, da geht's. Jetzt haben wir vorher gesehen, da ist deine Fackel wieder dort oben. Okay, dann wäre dann einmal der Mond gelaufen. Hä? Sind wir im Kreis gesehen? Ja. Das ist ja gar nicht so kreisförmig Da kommt er aus daher. irgendwie. Und ich verleuchte euch mal den Weg. Ah, Wir brauchen mehr Mining-Helm für unser Kommando. Ja, sag mir. Gut, die Fackeln gehen gut. Hast du auch Fackeln wollen? Ah, du hast. Gut. Ich habe eine. Ich habe mir schon überlegt, ob ich mal will, schweizerdeutsches Übersetzungsding schreiben. Das war's und Am besten zum unten reinhauen. ja, was machst du? da haben wir dann alle Schweizerdeutsch. Da hat's Blei Die hübsche Dame da habe ich eigentlich wollen. und Kaliumnitrat. Die hat leider nichts Interessantes gehabt. Ich glaube, wir werden uns in dieser Höhle sowas von verirren. Wow. Finde jetzt schon nicht mehr raus. Doch, ungefähr wüsste ich es noch. Was? Ich glaube, wir stoppen das Projekt mit der Höhlenerkunden mal. Sonst kommen wir da nie mehr raus. Und ich laufe dich. Hehe. Ja, die ist riesig. Die ist wirklich riesig. Wir haben das Seven Days Pendant von Moria gefunden. Ja, wir sind in der Mine von Seven Days, ja. Ja. 7 Days, ja. Ich sehe nicht weiter. Ja, es geht in den Gang ab. Wenn du mal da durch. Wow. Da ist nochmal ein Eisenvorkommen in der Luft. Was siehst du? Nice. Ich muss mich verbinden. Oh, das geht aber recht offen da. Ah, da unten geht's weiter, das habe ich mit der Taschenlampe gar nicht Da, gesehen. wo ich bin runtergefallen, da ist der eine Ausgang. Da haben wir die Scheiche gebrochen. Dann. Oh, Ah, das ist der, wo du da. Ah, ja. Da, wo ich Der, runtergefallen wo ich da neben dir gestanden bin fast. Genau. Achtung, da hat es einen Mineneinbruch gegeben im Boden. Oh, leck du mir Oh ein ja. Riesensee. Oh, shit. Haben wir zurück oder wollen wir da durch weiter? Ich versuche mal etwas zu machen. Da. Meinst du, schwimmen mit das Ding? Ach komm. Ja. Und Anschul, du bist am Garten bauen oder was machst du? Mhm. Genau. Da vor dem der Hirsch würde ich noch gerne mitnehmen. Hey, hey, hey. Oh, Hirsch. Hallo Hirsch? Also, nicht vergessen. Und dann Oh. will nicht eins weiter runter. Wellness plus 1, nice. Es kommt direkt auf mich zu. Ja, das war gut gewesen. Ah, da wird wieder. Der Leute so. Ah, ist ein Hirsch gewesen, sorry. Ah, Mein letzter Frame gewesen. Da und gar da. nicht so, Ah, du. gar nicht so einfach. Sag nicht. Die Wurzeln, die durch die Decke von der Höhle kommen, finde ich beeindruckend. Wir machen sonst noch grad ein paar Frames. Ja, wenn sie im Wasser sind, geht gar nicht mehr. Du musst absinken. Wow. Das sehen gar nicht mehr. Wo geht's runter, hä? Ja, und es hat Ach, kein da Wasser. kommt dann noch einer. Was hinter uns? Ja, rechts von dir. Das wäre der ideale Baugrund. Oh, hinter dir, Ja, hinter komm, wir dir. bauen uns hier Hütte. Wir finden nie mehr raus, aber wir haben eine Hütte unter der Erde. Ja, Wir überleben was für ohne eine. euch. Viel Spaß, Leute. Ah, da geht's noch im Kreis. Da geht's noch weiter. So. Oh, nochmal eine halbe Leiche. Cool, ein blauer Magnum Frame. Wenn wir jetzt einfach der Hirsch nehmen, geht's Riesenhöhlensystem, hä? Krass. Ja, schon. Findest du ihn überhaupt noch? weiter. Ja, ich habe ihn. Das ist die Höhle, wo wir vorher dort oben gestanden sind. Haben wir's jetzt? Ja. Einen anderen Wow, Blickwinkel. hey, schau dir mal das Eisen an. Holy, ja, das ist schon so. Wenn ihr noch das Schönste wissen an der Alpha 11, meiner Meinung nach, wir können das Eisen einfach an der Kante vom Stein abhacken und drunter einen Frameboden machen und alles, was drauf geht, können wir frei sammeln. Nice, ja, das Jetzt haben sie auch ja endlich wieder rein. Du. Nein, hey. Was, wie ist das gegangen? Bein gebrochen. Du kannst jetzt Sektionen abbrechen, weißt du, dass es runtergeht. Und das ganze Eisen, das dort landet, kannst du sammeln. Okay. Ich denke, das Ja, ein bisschen Nazi-Symbol abgebaut. unten links. Ei, ei, Kann man ei, Ah, das jetzt- ist einfach nicht gut. Mit mir. Ich bin jetzt. Du bist blind. Yes, also. Ich habe einen dabei. Was Ah, ist das super. Nazi-Symbol auf der linken Seite unten? Dass du etwas dabei hast, was stinkt. Ah, Aber so wird ich mein Bruch nie werden. Was habe ich denn dabei, was stinkt? Anu, kannst du mir mal Frames schicken? Könnte das Gunpowder Hallo, sein, echt? ich bin Hallo. selber da. Noch besser. Kann das Gunpowder sein? Nein, hast du was zu essen dabei? Ja. Rohes Fleisch Ah. oder so? Hey, ja, Nein, rohes Fleisch. gekochtes Fleisch. Also Das gekochtes schmeckt Fleisch. auch, wenn es nur gekochtes Fleisch ist. Du musst Speck mit Eier haben, dann stinkst du nicht. Oder öfters go baden. Oh, das wird lustig. Also das Problem ist, wir bräuchten zuerst einen Frameboden. Ich müsste zuerst. Anu, könntest du unser Stegeli dort aufbauen? Wo rauf? Gerade über der Fackel hier, dass wir oben rauskommen durch den Höhlenausgang. Da hier hinten wäre auch eine Höhle ausgegangen. Jetzt denke ich, der wäre ein bisschen einfach. Ja, aber dann müssen wir rundherum laufen. Wenn wir hier rauskommen, kommen wir direkt zu unserem Höhleneingang. Okay. Das war so meine Idee gewesen. Irgendwo sind Zombies, hä? Weil dann gehe ich da oben nochmal gründlich go Holz sammeln. Jesus Gott, was ist denn das für ein Biom? So. Es gleicht ein bisschen so der viel Wüste, Iron. aber es ist keine Wüste, hä? Soll ich den Stein über dir wegmachen, Anu? Ja, wäre noch cool. Kommen wir echt runter, ohne das Bein zu brechen? Ah. Zombie. Warte mal, Sasa, ich tue dir mal den Gravel wegmachen, da kommen wir nicht so nutzlos vor. Okay. Ja, dann nicht. Bauen wir eigentlich noch das Dorf oder wie machen wir's? Gibt's da schon Ideen? Oder Wünsche? Gute Frage. Ist auch eine allgemeine Frage an die lieben Zuschauer, wenn ihr Vorschläge oder Wünsche habt, immer in die Kommentare damit. Unbedingt, ja. Oh, hinter dir, Achtung. Jetzt habe ich es dann schon fast. Aber ich glaube, es wäre noch lustig, wenn wir alle eigene Häusle bauen. Oh Gott. Was? Ja, ich dann, das wird lustig bei mir. Wir können ja Zweiergrüppli machen oder so zum Häuser bauen. Ich meine, wie viele Leute sind wir jetzt? Sieben? Ich bin so ein schlechter Schütz, Mann. Ich könnte mir auch zwei Gruppen machen. Ja. Sind Furchtbar. acht Leute im Fall. Ah, merci fürs Ich Licht. will die Armbrust haben. Wir werden aber nur sieben in der Liste angezeigt. Wenn ich Tab drücke. Ich habe eins gefunden, Ah, der ich muss Neymar ist selber mal gerade schauen. drin. Ah, Aber Ja, das ist aber ich nicht kann dabei. mal grad. Nein, sind. Ah, fehlt einer? Nein mehr. Ah, ich kann schon. nicht mehr, bist du draußen? Momentan, ja. Ebenfalls draus. So. Also wir sind 17 Ja, Minuten wieso komme ich drin. jetzt da nicht? Eben meine Pickaxe ist bald durch, hä? Hast du noch Metal Strips? Nein. Nein, nix. Ich habe nicht gewusst, wie gut die ist oder schlecht. Übrigens, die Pickaxe, die schlechten, müsst ihr unbedingt alle verwerten. Die bringen zwei Eisenbarren zurück, wenn wir dann bessere Werkzeuge können machen. Cool. Okay. Manu, was hast du denn für Probleme? Das ist für die Leute auch interessant sonst. Manu? Mein Charakter kommt ganz komisch. Der kommt irgendwie drei Blöcke höher. Ich komme gar nicht durch einen Block durch. Sasa, ja, das ist ein. Hast du gebrochene Beine und es wird dir nicht angezeigt? Okay. Das Kannst ich du Dings noch flicken? Ah, okay. Gut. Die Pickaxe. Macht dann im Crafting-Menü nicht mehr. Genau. Die Pickaxe in die Mitte und die Stripes oben drauf. Ja. Die Höhle lustet mich mega zum drin einziehen, aber Ja, extrem. die ist, Ah, Hinter schau mal, noch da hier. hast können wir noch nehmen. die ist so groß und weißt du, was ich meine? Anu. Ja. Außerdem, wir haben uns im letzten Show inne, habe ich mir ja schon in der Höhle inne verbuddelt. Ja, aber wenn du ja den Schlafsack jung hättest, dann wüsstest du ja wenigstens auch ungefähr die Richtung. Eine interessante Sache wäre auch Dings. Wir bauen unten in der Höhle und kommen dann oben aus dem Boden raus. Weißt du, so mit der Zeit langsam von unten aufbauen. Weil dann hast du extreme Möglichkeiten mit der Schwerkraft und Zombies, die das Haus angreifen können, alle abend in die Höhle. Ja. Ja, auch nicht schlecht. Ich weiss nicht, wenn wir weiter in den Westen oder die Straße folgen. Ich würde sagen, wir folgen der Straße und der Hoffnung, einen Unterschlupf zu finden für die Nacht, oder? Mhm. In Norden, hä? Mhm. Hat er schon Wüste gefunden? Nein. Nein, wir sind gerade in einem Steppengebiet irgendwie. Ja, dann Biom da. Wir wollen uns dann nachher alle noch echte Schweizer Waffen bauen. Eine Armbrust. Genau. Ich kann glaube schon eine bauen. Oh, das Eisen hier, hart. Weiß gar nicht. Die Bolzen macht man da auch mit Stein. Ja. Ah, schau, da kommt wieder so ein Dorfs. Ich finde die Horrorbäume so schick. Das mal zeigen in der Aufnahme. Wow. Hast du den Ausgang gefunden, Patschke? Ja. Wie gesagt, ab dem Punkt, wo du die Stege aufgebaut hast, ist es der nächste Gang rechts, geradeaus, geradeaus und dann rechts durchs Eisen vorkommen der Hügel auf. Okay. Das Gebiet baut sich jetzt aber sehr sprunghaft auf. Ja, bei mir auch. Ja, dann haben wir hier unten zum Glück keine Probleme. Ja gut, wir sind auch noch im Areal, wo der Server kennt bei uns. Ich hab eigentlich die Hoffnung gehabt, dass wir gerade das Stadion finden. Ja, was? Stadt? Ja. Ja, wäre noch geil, wenn eine Großstadt würde ich finden. Ja, rechts von, also westlich. Wäre ja Was eine. ist da? Ein Stadtgebiet? Ja. Ja, Oh, super. ich bin quer durchgerannt. Ah. Ich bin dafür, Zombies machen wir einfach quer hin. ich bin dafür, wenn wir alle Armbrüste haben, gehen wir go Polizisten jagen. Was habe ich jetzt für einen Bug? Weiss nicht, Kann nicht looten irgendwie? Das gibt einen Screenshot. Ich habe einen extrem lustigen Grafikfehler. Was hast du denn? Im Fluss hinein habe ich ein Gebiet, dort ist keine Wassertextur, beziehungsweise tut so wie Stacheln aus dem Boden raus schauen, die Wassertextur. Hm. Ah, und du schwimmst aber dazwischen, ist noch lustig. Nee. Ich glaube, wenn ich gegen GTA spiele, ich treffe nicht mehr. Nee. Ich finde es auch schade, dass der Bogen und die Armbrust am Ziel vorbeizielen. Die Armbrust eigentlich nicht, aber der Bogen. Es kommt darauf an, wenn du aus der Hüfte zielst, schon. Da ist ja nochmal ein Eingang in unsere Höhle. Hast du schon den dritten gefunden? Weil meine ist so, der erste, den ich ja gesehen habe, ist so bei einem Fluss. Ja, genau, bei dem bin ich gerade. Und darum ist Eisen noch. Schon ein bisschen abgebaut. Das fängt, bis Nein, dann habe ich. Bis wir das Ja, Wüstengebiet gefunden das ist ein haben, dritter bin ich gefunden, voll ja. geworden. Weil bei mir hat es Eisen drum gehabt. Ich bin ein bisschen ernüchtert von dem ganzen Ausflügel. Nicht einmal ein Haus haben wir gefunden bis jetzt. Ich habe ein Ich. Dorf gefunden. Sonst können wir noch halt mal einen Ausflügel in die Stadt machen, wenn ihr Lust habt. Ja, ich will da. Können wir jetzt einfach mal mit Riesen-Eisen retten, oder? Ja. Können wir uns schöne Spielsachen bauen und dann ab in die Stadt. Oh, ja. Schon jetzt 22 Blöcke. Ich habe auch noch ein paar. Ich habe, es ist 6 Iron Ore. Aber ich kann nicht mehr wieder abbauen, weil ich nicht reparieren kann gerade. Der Anu hat, glaub ich, noch Eisenbarren Ja, dabei. doch Eisenbarren gegeben. Ja, ich kann nichts bekommen. Also bei mir. Nein, du hast sie mir gegeben, Anu. Hey, warte, ich dropp dir noch einen. Warte mal, wo bist du an? Ich habe eine Säule gekillt und gelootet. Habe ich jetzt genommen? Ist das okay? Ja. Ah ja, ich habe genommen. Ich sehe Jetzt dort einfach irgendetwas. probieren, gell? Dankeschön. Kein Problem. Ah ja, Warte das Zeltlager. Ja, ich glaube 70 Holz verlangen, oder? Hm. Also mit 60% Beibruch ist in dieser Alpha nicht schön. Ich bin ein Block tief gefallen und haben wir beigebrochen. Wow, ja. Aber hier unten möchte ich wirklich gerne bauen. Da. Okay, ich bringe jetzt mal Holz mit. Ja, auch noch Holz, ein bisschen, bisschen. Mhm. Ah, gut. Und da hat auch schon wieder jemand die Scheiche gebrochen. Mhm. Das gibt's nicht. Ich laufe nur den Höhleneingang durch ab und brich mir alle 2 Meter das Bein. Wow. Inzwischen müsste ich etwa 160% sein, wenn das ginge. Gott sei Dank sitze ich bei 60. So. Mhm. Zombies echt so laut sind, würden neben dir stehen. Ja, das ist manchmal das Problem. Das ist nervig. Ich habe im englischen Forum gelesen, dass es Spieler gibt, die in Höhlen gebaut haben, die sind wegen dem wieder rausgegangen. Weil die 30 Blöcke in dieser riesigen Höhle, wo nichts spawnt um den Schlafsack rum, sind schnell aufgebraucht. Ha. An die, die bei mir zuschauen, schaut euch mal das Eisenvorkommen an und spult ein bisschen zurück und schaut es vorher an. Ja, wo ist das Eisen her? Dort Oh. sind sie. Komm zurück, komm zurück. Gell, es ist vor mir, aber ich kann es nicht Hört auf, den Null zu verlassen. Wir brauchen euch. Wow, da ist ein Zombie im Wasser. Jetzt weisst du, wieso man sie immer hört. Seht ihn nicht, aber wir hören ihn. Gehen wir mal suchen. Hallo Zombie. Das ist jetzt die Sau. Annen. Ah, nice. Ah, das ist wirklich noch eine Unterwasserhöhle, Sas. Ich glaube, du hast recht mit der Verbindung. I told you so. Zum Glück keine Fackel unter Wasser. Ich hoffe, der Beibruch beeinflusst, wie schnell man auftauchen kann. Da hinten ist auch noch mal ein Zeltlager. Willst du dort auch noch her? So. Können wir. Jetzt ist es schon ein bisschen ruhiger hier. Also ich würde in dieser Höhle ohne Wasser würde ich wirklich gerne etwas bauen. Langsam überladen. Müssen wir da auch mal rückwärts. Ja, schon 35 Eisen. Rückwärts Ich hau 13. überlegen, Nice. wie wir uns könnten verschanzen. Wie und wo. Ja gut, wenn wir voll sind, bringt es ja auch nichts, oder? Ah, kann man uns da schönes Zeug herstellen. Wir werden zeitlich keine Eisenprobleme mehr haben. Ja, Nein, sag das das nicht. nicht zu früh. Tönt schon mal gut eigentlich. Wir haben recht viel bis jetzt gefunden. Also Anju, wir haben mindestens drei Odern gefunden, die alle über 100 Block groß sind. Ja. Und wir haben noch nicht über 10% von der Höhle erforscht. Cool. Ah, die ist riesig. Noch nie so grosse Höhle gesehen im Spiel. Ja, aber da meine Löwaxt, die geht durch schnell kaputt. Du musst auch Boden fliegen. Ja, eben. So irgendwie 4 oder 5 Eisen kannst du abbauen und dann bist du wieder weg. Ich habe irgendwo gelesen, ich sollte es mit meiner violetten Axt abbauen. Das probiere ich mal. Die sei wesentlich effektiver als die kleine Pick. Habe ich ja keine Stripes mehr, muss ich auch wieder herstellen. Das geht mir effektiver. Ich habe gerade ein paar hergestellt, dass ich es öfters mal kann reparieren. Bräuchte eigentlich eine ruhige Minute, dass ich mal könnte aufräumen. Ja, das ist ein kleines Folgepäuschen. Ja. Haben wir schon bis 27 Minuten, hä? Dann schauen wir auch schnell beim Nehmen rein, wo dort das Problem liegt. Was machen Also, wir dann wieso? Fall da fertig jetzt? Ja, dann machen wir in dem Fall ein kleines Folgepäuschen. Ich hoffe, ihr seid beim nächsten Mal auch wieder dabei. Es hat euch wenigstens ein bisschen gefallen, wie wir da die verschiedenen Perspektiven ein bisschen aufnehmen sind. Wenn ja, gebt uns doch einen Daumen hoch und schaltet beim nächsten Mal auch wieder dabei. Tschüss zusammen, euer Nulu. Tschüss. Ciao zusammen. Tschüss!